Go. Drop that chip. Okay. Ich bin Sozialarbeiter bei Gangway e.V. und im Bereich der kulturellen Bildung tätig, also im Szeneteam. Und koordiniere bei diesem Projekt so ein bisschen die Abläufe, organisiere mit, stelle die Gruppe zusammen und begleite sie auch. Also ich liebe Sprache, ich liebe Rap, ich liebe Musik, ich liebe Tanzen. Sprichst du Französisch? Oh, petit peu. Ich meine, von unserem Arbeitsansatz her reagieren wir einfach auf alles, das unsere, beziehungsweise die jungen Menschen, mit denen wir arbeiten, sie interessiert. Das heißt, es könnte alles sein und wenn sie jetzt Torten schneiden wollen, dann können wir Torten schneiden als zentrales Thema machen. Aber der Unterschied beim Hip-Hop ist, dass es so eine diverse Kultur ist, die erstmal zu Hause bietet für so viele verschiedene kreative Talente, also visuelle Talente, musikalische Talente, rhythmische Talente, tänzerische Talente, die da alle unterkommen. Und darüber hinaus ist es nochmal so, dass die Hip-Hop-Kultur einfach so eng verstrickt ist mit der politischen Geschichte, mit der sozialen Geschichte, mit dem, was jede Person unmittelbar was angeht, weil es was zu tun hat mit Ausgrenzung, mit Diskriminierung, mit sozialen Schichten, mit Kapitalismus und der Entwicklung dessen, mit Architektur, mit Stadtentwicklung, mit diesen ganzen verschiedenen Sachen. Und das sind dann auch Sachen, über die wir uns unterhalten können, über das Sprungbrett Hip-Hop, was wir auch verdammt gerne machen. Jeglicher Austausch oder auch in anderem Land sein, kann nur den Horizont erweitern. Also in Paris werden wir ein sehr abwechslungsreiches Programm haben. Einmal werden wir Workshops organisieren mit den Teilnehmern, aber auch mit der lokalen Bevölkerung. In einem Vorort Torcy und einmal im 18. Arrondissement in Paris, was sehr stark von der afrikanischen Einwanderung geprägt ist und sicherlich eine interessante Erfahrung auch sein wird für die Berliner Teilnehmer und Teilnehmerinnen. Und dann darüber hinaus wird es dann Austausch geben, direkt mit Workshops, direkt mit den Teilnehmern selber, dass sie dann intensiv sich damit Texten und mit den einzelnen Bereichen auseinandersetzen und auch ein Kulturprogramm, ein bisschen Sprachanimation, dass man auch ein paar Wörter Französisch oder Deutsch lernt. Ich habe jetzt erstmal keinen Plan und auch keine Vorstellung und keine Ansprüche oder irgendwas. Ich freue mich auf eine coole Zeit, mal rauszukommen, mal was Neues zu sehen. Denke, wir werden viel Spaß haben. Ich bin mega offen und gesellig. Ich feiere das, neue Leute kennenzulernen, zu connecten. Dadurch, dass ich an vielen Bereichen irgendwie tätig bin. Also ich habe mich mit dem DJing beschäftigt, mit der Produktion, mit dem Rappen, mit dem Graffiti. Eigentlich ist mein Fokus ja eher auf Rap und Produktion gerade. Von daher werde ich überall und nirgendwo irgendwie rumtingeln. Persönlich erwarte ich eigentlich, dadurch, dass wir in diesem Workshop eigentlich immer eine ein bisschen größere Gruppe sind, jetzt in Paris sind wir eigentlich zu zweit, die das dokumentieren und ich erhoffe mir eigentlich, dass ich so eine 1:1 Betreuung bekomme und in kurzer Zeit ziemlich viel lernen kann. Und dass ich einfach coole Leute treffe und dass ich natürlich ein bisschen Urlaub mache und
ja, dass ich ein bisschen weit weg bin von Berlin. Yeah. Ok. Reine de Perse, je garde la tête haute, fini le temps des promesses, je me surprends à chercher l'aube, la vie un mystère. Regarde par-dessus mon épaule, le froid revient toujours l'hiver sans se soucier des feuilles mortes d'un jour à l'autre. Y a des rêves qui se perdent, des vies qui sautent, on mutile les esprits et les corps à coups de pub et de porn. Retrouve-moi dans ma grotte pour que mon visage s'apaise, caresse les rides qui me décorent. Je recherche un brin de sagesse, de calme, de paix. Je rêve pas de faire le tour de la terre, seulement de rester sur mes pieds. Laisse-moi profiter d'un rayon du soleil qui me tire de mon sommeil après avoir longtemps hiberné. Je mène mon combat interne, le chemin est long, l'objectif est clair. Admirer l'horizon d'un sommet de la forêt. Je suis princesse Mononoke, ouais big up à Clem. On a des cartes à tirer, le destin fera le reste. Embarque dans mon bateau, j'ai pas de verre à t'offrir. J'ai quelques mots dans mon radeau, si t'en veux pas quitte le navire, faudrait que je me jette à l'eau. On aille rapper sur une île, mais faut surtout penser à vivre, se lever tôt, nourrir sa famille. Paraît que t'as plus le mojo, paraît que tu voudrais t'enfuir. Cherche l'erreur, y a pas de voie de sortie. T'es paumé, tu frôles la liberté, des fois tu sens que tu existes. La tête au vent, le cœur qui dérive. Yeah! La culture hip-hop, c'est avant tout, c'est une passion. Et la force, comme toutes les passions généralement, c'est que quand on la pratique, en fait, ça rend heureux. Et en fait, c'est aussi simple que ça. C'est-à-dire que la culture hip-hop, ça permet de pratiquer dans des domaines qui sont différents, comme la peinture, la musique, le sport, la danse. Maintenant, plus largement, aujourd'hui, autour de la culture hip-hop, on retrouve des gens qui font de la vidéo, de la photo. Donc chaque personne peut trouver une place dans un des éléments artistiques de la culture hip-hop ou dans les éléments plus techniques qui entourent l'organisation d'événements hip-hop, etc. Donc la culture hip-hop, c'est un super levier pour aller capter en fait, l'attention des plus jeunes. La culture hip-hop, elle est née d'ailleurs de ce souhait de valoriser les jeunes qui puissent faire quelque chose d'autre que
faire du trafic ou des problèmes de violence. L'idée, c'est qu'il y a un moment où en fait, on fait des choses positives. C'est vraiment l'idée de s'amuser en fait qui prime. Que ça soit bon musicalement ou pas, c'est pas le problème. Si tu le fais et que tu aimes ça, t'as déjà gagné en fait. C'est ça la victoire. Et donc l'idée, nous, c'est de continuer à valoriser le truc. Derrière des pratiques qui sont au départ amateurs, petit à petit, on se rend compte qu'il y a des projets professionnels qui peuvent naître. On commence par faire des vidéos pour les copains, pour du rap. On se rend compte qu'ensuite, on peut travailler dans le milieu de l'audiovisuel. Faut faire attention de ne pas se tromper. C'est comme les enfants qui rêvent des carrières de grands sportifs. La culture hip-hop, on peut devenir une grande star, mais ça ne peut pas être l'objectif de départ. Sinon, souvent, c'est des rêves brisés. Donc, il faut rester les pieds sur terre. Pour moi, la force de tout ça auprès des jeunes et entre les amis, c'est se faire plaisir. Faire ce qu'on a envie et profiter de la liberté que l'art nous permet d'exercer pour se sentir libre, bien à sa place. Le scratch van, le camion scratch, l'idée provient du fait que en fait, je donnais des cours de scratch. Donc je scratch depuis 20 ans maintenant. Et le problème avec le cours de scratch, c'est qu'il fallait que je ramène le matériel de chez moi, que je le débranche, que je le transporte, ça pèse lourd, et que je le mette dans la voiture, que je l'emmène sur place pour brancher pour les enfants. Après, je débranche, je rebranche, ça abîme le matériel, c'est lourd, ça prend du temps. L'idée du camion scratch, ça provient un peu de cette mouvance des food trucks qu'on a vu partout, tous les camions qui s'installent, les gens mangent, c'est facile. On a eu l'idée de faire pareil avec l'apprentissage du DJing, et par force du camion, c'est qu'on peut bouger justement, partager notre passion. On va rencontrer les publics là où ils habitent. On va les chercher presque, on va sur leur route, quoi. On va devant chez eux, on accueille le public dans le camion. Je m'appelle Aline Sitoé, mon surnom c'est Alcy et j'ai 23 ans et je viens de région parisienne. J'ai fait une école de 3 ans et après ça, disons que ça fait 2 ans et demi, 3 ans que je fais des photos, des vidéos et que je vais être cinéaste, donc voilà. J'ai toujours aimé le hip-hop. J'en ai fait un peu quand j'étais plus jeune, j'ai fait du breakdance, un petit peu. Et j'ai toujours voulu danser, mais c'est vrai que je me suis jamais lancée. Et la musique, forcément, c'est quelque chose que j'adore. Et là, depuis que je suis revenue en France, j'ai été dans une asso qui fait beaucoup d'événements, de rap, de concerts, de reggae. Et j'adore l'ambiance. C'est un univers que, oui, depuis longtemps, j'aime ça. Sexuelle aussi, parce que la culture hip-hop, les femmes sont présentes depuis le début. Sur la scène rap aujourd'hui, elles sont beaucoup trop rares sur la scène de la danse. Elles sont partout et ça fait plaisir. Yo, get your touch, hein? Necessary, go all out and keep this live, cause only the strong survive. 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 Also es war ja so, dass wir gestern einen Tag in La Place hatten, bei Leal, wo es so war, dass wir 4 Gruppen eingeteilt haben mit 7 Leuten, jeweils einer aus jedem Element, sodass sie zusammen mit ihren verschiedenen kreativen Talenten irgendwas entwickeln können. Und das wurde heute aufgeführt auf der Bühne vor dem Schloss Champs-sur-Marne. Und das heißt, wir hatten da meistens eine Kollaboration von den verschiedensten künstlerischen Stilen vor diesem Schloss.
Und, aber natürlich war es auch verdammt kurzfristig. Wir hatten gestern unseren ersten Tag und es wurde irgendwas kreiert und es wurde eingeprobt und heute wurde das schon präsentiert. Und natürlich sind da auch Sachen, die dann wirklich so auf Kante genäht sind und die teilweise improvisiert werden müssen, weil es einfach sehr schnell abgeliefert werden muss. Aber die Leute haben es sehr geil durchgezogen. Ja, es ist so, dass einer der Organisatoren auf der französischen Seite aus dieser Gegend kommt und schon länger mal ein Projekt machen wollte an diesem Schloss. Es ist wirklich ein altes Schloss aus dem irgendwie 18. Jahrhundert. Madame Pompadour und wirklich Hochkultur und Lari. Und jetzt ging es darum, diese beiden Sachen mal zusammenzubringen. Das heißt, da Tanzbattles zu veranstalten und wirklich die Hip-Hop-Kultur dahin zu bringen. Graffiti zu machen, Breakdance zu machen, irgendwie die Leute produzieren zu lassen, auftreten zu lassen, Beatboxen zu lassen, alles Mögliche zusammen. Und das eben in diesem Kontrastprogramm von altes Geld, Adel, Hochkultur und Hip-Hop-Kultur der Banlieue. Wir sind jetzt am zweiten Tag in Paris, beziehungsweise zweiten Tag in Frankreich, weil jetzt sind wir außerhalb von Paris, in Noisiel bei Torcy, damit jetzt alle mal ihre Google Maps rausholen können und checken, wo das ist. Es gab so einen Moment am ersten Abend, als ich mit, ich weiß nicht mehr wem, da stand und wir rübergeguckt haben. Und da war die komplette Runde versammelt und alle haben ein bisschen was getrunken und haben sich unterhalten. Wir haben gecheckt, eigentlich redet kein Deutscher mit einem anderen Deutschen und kein Franzose mit einem anderen Franzosen. Da war es tatsächlich so, dass jedes Gespräch gemischt war. Und das ist schon ziemlich geil, das zu sehen, dass das dann am ersten Tag so stattfindet. Das ist eigentlich das, was wir wollen. Im Moment passiert es, die Leute tauschen sich krass aus, feiern sich gegenseitig, sind dann überbeeindruckt von dem, was jeder andere gemacht hat, lassen sich inspirieren, machen neue Sachen daraus. Ich hoffe, das bleibt so und setzt sich fort und wird noch ergänzt und gesteigert und bam. Wir hatten einige Konflikte in der Gruppe. Die gibt es immer bei Austauschprogrammen, aber selten am ersten Tag. Wir hatten sie am ersten Tag. Man könnte auf der positiven Seite sagen, dann hat man sie durch. Aber wer weiß. Aber so ein bisschen Reibung ist normal bei vielen Leuten, die mit verschiedenen Egos und verschiedenen Interessen aufeinander hängen. Und es ist zumindest mir auch jetzt nicht so untergekommen, dass irgendwas nicht geklärt worden wäre oder irgendwo sehr, sehr böses Blut wäre. Und so ein bisschen Reibung erzeugt Energie. Und bis jetzt sehe ich das alles sehr positiv. Und wenn man jetzt so hinter mich guckt, in diese Crowd, die jetzt vor dem Barbecue chillt, sieht das alles sehr harmonisch und Peace, Love, Unity and Having Fun aus. Also alles gut. Je viens de Nantes, j'ai 18 ans et je suis venue à Paris, enfin je viens à Paris souvent. Ça fait 2 ans que je peins. Il y avait un garçon dans mon bahut qui faisait du graffiti. Et un jour je l'ai vu peindre dehors et puis j'ai voulu commencer à peindre aussi. Et puis ça a été un médicament un peu pour moi de travailler mon graffiti. Puis je suis tombée dedans, j'ai continué à travailler tous les jours, je travaillais, je faisais du graffiti. Non, j'ai jamais été à Berlin et du coup je suis excitée d'aller à Berlin, ça va être bien. À Nantes, j'ai entendu souvent que les graffeurs berlinois étaient très forts et qu'ils faisaient beaucoup de choses, surtout en vandale, mais qu'ils avaient un style assez présent en tout cas et qu'ils étaient très chauds. Non, j'ai jamais été dans un château pour peindre. Non. Est-ce que quelqu'un sait c'est quoi la différence entre un graffiti et un tag? Graffiti, c'est... Non. Tag, c'est plus gros, non? Non. Non, c'est l'inverse. C'est l'inverse. Le graffiti, c'est ça, par exemple, c'est en volume, c'est un lettrage en volume. Et le tag, c'est juste la signature. C'est-à-dire, c'est pour aller vite en général et pour signer. C'est ça exactement, ça, c'est un tag. Donc en gros, là, on va avoir un atelier graffiti et l'autre côté, c'est l'atelier de tag. Et après, on va tourner, on va faire des choses. Voilà d'où ça vient. Et le rap, c'est parler en rythme sur de la musique. Le hip-hop, il y a 5 disciplines intéressantes, qui font partie du mouvement. Est-ce que vous les connaissez? Je pense que vous pouvez les deviner. Il y en a une, on est en train d'en parler. C'est quoi? Alors en fait, de base, on avait des petites idées, mais c'était si vous étiez plus. En fait, ce qu'on veut, c'est que vous preniez... Vous avez déjà fait un peu de vidéo ou pas? Ok guys, je m'appelle Crisanto, ça c'est Alda. Yes. We start and make a circle. D'abord on fait une circle. Okay, we're gonna start to warm up. Okay. On va se réchauffer.
She's doing the warm-up. Okay. And you just watch and do what she does, okay? On scratch avec des disques vinyles. Vous en avez déjà vu? Ok, je vous les fais passer quand même pour les observer avec l'étiquette au milieu, le nom de l'artiste, le nom des chansons. D'abord, j'ai un grand frère qui a 4 ans de plus que moi, qui s'est acheté des platines et une table de mixage et qui s'est mis à scratcher. Il était complètement fou à propos du hip-hop. Et du coup, moi, j'ai voulu faire la même chose que lui. Pour moi, ça représente une bouffée d'air, une bouffée d'oxygène. Ce projet-là, alors, je voulais le dire à la fin de la semaine, mais pour moi, c'est presque... c'est comme si je me sentais à ma place, en fait. Ça redéfinit carrément... Ça redéfinit carrément en fait ce que je pense de la vie en fait. C'est quelque chose de fort parce qu'en fait on est tous ensemble et on est obligé de se découvrir les uns les autres. On a le temps on peut prendre le temps de se découvrir et ça c'est vraiment très intéressant. Chose qu'on peut pas faire dans la vie de tous les jours à Paris. On croise quelqu'un, on peut pas lui parler pendant des heures, on va pas le revoir. Alors que là on est tous ensemble et on peut vraiment se faire plaisir quoi. Ça c'est une belle aventure humaine en fait. Ich bin 20 Jahre alt, komme aus Berlin-Lichtenberg und ja, freue mich dabei zu sein. Super geil hier gerade, mega nice Workshops heute gehabt und ja, sehr befriedigend. Ja, also ich bin in dieses Projekt gekommen, natürlich über die Connections, die ich hier bei Gangway habe und über das Street College. Und ich war ja auch schon mit in New York bei diesem kulturellen Global Ambassadors Austausch. Und dadurch hat mich halt Joe, ein Organisator, gefragt, ob ich vielleicht Bock habe, mit nach Frankreich zum Hip-Hop-Projekt mitzukommen. Und ich dachte mir, ja, why not? Und ja, habe mich sehr gefreut und ich habe es nicht bereut, mitzukommen. Ja, wir haben an verschiedenen Stationen gerade quasi die Kinder so ein bisschen über die Elemente des Hip-Hops aufgeklärt. So. Ich war natürlich dann bei der MC-Gruppe und wir haben versucht, halt vor allem so eine Art Cypher mit den Kindern zu machen, so ein bisschen ja, mit ihnen zu freestylen, sozusagen, ja, wie ist dein Name? Und dann mussten sie auf den Beat so antworten und dann versuchen, so Dinge, die sie um sich herum sehen, sozusagen so auf den Beat zu packen. Mittlerweile höre ich zwar gar nicht mehr so viel die Musik, aber ich weiß, so, das ist immer so das, was ich immer gemacht habe, wo meine Stärken liegen und auch das, was mich halt immer ausgezeichnet hat so, und was auch Leute beeindruckt hat, wenn ich performt habe oder so. Okay, geil, er macht Hip-Hop, er macht Rap, so, er hat was drauf. So. Und das war auch immer sozusagen quasi ein Teil meiner Persönlichkeit. Und ja, egal, ob man jetzt irgendwie so die neuen Sachen feiert, die gerade irgendwie alle hören oder auch nicht, so, ne? Oder ob man sich eher distanziert, so Hip-Hop ist quasi immer so ja, das Fundament von allem gewesen eigentlich, auch bei mir. Ja. Ist unglaublich, alle Lasten nimmst du auf dich. Du bist dope, nein, du bist wie pures Rauschgift. Ein Mensch so wie dich, an meiner Seite, Mann, das brauch ich. Das brauch ich, yeah. And du bist open-minded, ein erhöhtes Bewusstsein. Ich weiß, dass du immer weißt, was ich meine. Weiß man dich nicht zu schätzen, ist man scheiße so wie Petzen. Scheiße wie Verrat bei seinen Besten. Du bist nicht immer nett, für manche wirkst du unsympathisch. Denn wenn du nicht leiden kannst, dann zeigst du es, dass er ein Arsch ist oder dass er dir egal ist. Ist dir auch scheißegal, denn jeder deiner Freunde mag dich, so wie du bist. Weil du bist, wie du bist, weil du dich bei jedem kleinsten Problem dann nicht einfach verpisst. Und du bist ehrlich, für manche ist es zu gefährlich. Du bist unentbehrlich, ehrlich. Du bist open-minded und du weißt es. Du bist open-minded und du weißt es. Du bist open-minded und du weißt es. Du weißt es. Du bist open-minded und du weißt es. Du bist open-minded und du weißt es. Du bist open-minded und du weißt es. Du weißt es. Du bist eine krasse Charaktere mit Stolz und Ehre. All die Hindernisse und Probleme waren dir eine Lehre. Du bist ehrlich und direkt, das wollen die meisten. Nur dass sie dann beleidigt sind, sagen sie auf keinsten. Scheißegal, du denkst dir öfters mehr, auch wenn du gar nichts sagst. Dein Charakter ist durchdacht, aber für die meisten viel zu stark. Deinen weichen Kenner kennt man nicht sofort. Nur lernt man dich dann besser kennen und hat dich dann erforscht. Kann man merken, du hast wahre Stärken. Du siehst viele Dinge klar, die die anderen nicht bemerken. Du gehst mit deinem Herzen ganz offen durch die Welt. Ist dein Problem nicht anzupassen, weil du dich nicht gern verstellst. So oft denkst du dir, dein Teil ist nicht
nicht immer deinen Reiz beigeben. Für manche bist du nicht normal und viele wollen's dir einreden. Denn viele Ideen sind zu groß für einen kleinen Verstand. Sie sagen dir gleich, dass du's nicht kannst, aber du bist so-minded und du weißt es. Du bist so-minded und du weißt es. Du bist so-minded und du weißt es. Du weißt es. Du bist so-minded und du weißt es. Du bist so-minded und du weißt es. Du bist so-minded und du weißt es. Du weißt es. Deine Prägung haben dich stärker gemacht und all die Fehler von gestern hast du jetzt besser gemacht. Alles sehr gut durchdacht, über 1000 Assoziationen. Vieles akzeptiert, es lässt sich leben mit den Visionen. Als sie dich unterdrücken, ließ du dich nicht unterdrücken. Du kannst dich nicht bücken, als hättest du was mit deinem Rücken. Du bist ein Unikat, du bist nicht verwechselbar. Lass es ruhig probieren, doch du bist einfach nicht austauschbar. Was sie denken ist egal, man lass sie labern. Du kannst ihre Schwächen erkennen, als wärst du ihr Psychiater. Bist immun gegen Neid, bist immun gegen Ängste, auch immun gegen die Zweifel deiner Ängsten. Heute bist du resilient nach den ganzen Kämpfen und du wirst es niemals ändern. Du bist immer an die Grenzen, du schießt auf, wenn du am Boden bist. Du kannst da nicht verweilen, denn deine Ecken und Kanten musst du fallen, yeah. Du bist so-minded und du weißt es. Du bist so-minded und du weißt es. Du bist so-minded und du weißt es. Du weißt es. Du bist so-minded und du weißt es. Du bist so-minded und du weißt es. Du bist so-minded und du weißt es. Du weißt es. Du bist so-minded und du weißt es. Du bist so-minded und du weißt es. Du bist so-minded und du weißt es. Du weißt es. Du bist so-minded und du weißt es. Du bist so-minded und du weißt es. Du bist so-minded und du weißt es. Du weißt es. Ok, alors moi je fais du beatbox depuis 10 ans. J'ai 26 ans, donc j'ai commencé à 16 ans. Et je suis vice-champion de France de beatbox catégorie Loop Station. Et j'ai été qualifié aussi dans le top 16, donc c'est le gratin français. Donc voilà, on est là aussi aujourd'hui pour représenter notre discipline, le beatbox, faire kiffer les enfants, les ados et les plus vieux. Et voilà, venez kiffer. Aujourd'hui c'est la journée européenne, mon pote. J'ai commencé en fait en écoutant une cassette en fait et je suis tombé sur un Américain en fait qui s'appelle Kenny Mohammed et du coup c'est grâce à lui que j'ai découvert le beatbox en fait. Sur vraiment ses snares, il envoyait des rythmiques du genre et je suis tombé amoureux de ça en fait. Voilà. Pour moi le hip-hop c'est une manière de vivre, c'est vraiment un mode de vie. Aussi qu'on doit s'adapter à ça, tu vois. C'est une manière aussi, pour moi, hein, je parle là, ça me permet aussi de me défouler aussi, tu vois. Quand j'ai besoin de décompresser, que j'ai passé une mauvaise journée, bah, je vais allumer ma Loop Station, je vais faire un peu de musique, je vais écrire
et je vais rapper mes lyrics. Ça va me faire du bien, ça va me décompresser, ça va me déstresser. Parce que la musique, ça me fait ressentir des émotions, tu vois. C'est ça aussi. Donc voilà, moi, pourquoi je kiffe le hip-hop, tu vois. Je pense, ouais, parce que moi, pour avoir été dans cette situation-là, il faut savoir que moi, avant, je faisais du beatbox, mais je travaillais pas mon beatbox. J'ai traîné dehors, j'ai eu des mauvaises fréquentations, j'ai fait des choses qu'il fallait pas faire. Je me suis retrouvé dans des mauvais endroits et j'ai eu la chance de rencontrer des gens qui m'ont conseillé de continuer, d'évoluer, qui m'ont montré des techniques, qui m'ont appris comment faire pour avancer. Parce que c'est vrai que j'avais beaucoup de haine en moi, tu vois. Et le hip-hop, ouais, ça m'a aidé à sortir de tout ça, en fait. Vraiment, j'ai évolué dans ma discipline, tu vois. Et aujourd'hui, je suis sorti de tout ce qui est mauvaise fréquentation, conneries, vol, tu vois, bagarre, fight. Et moi, je pense que, ouais, le hip-hop, ça peut sortir beaucoup de jeunes de la merde. Ouais. Vraiment, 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 vraiment. Beaucoup, beaucoup, beaucoup. Je suis beatmaker depuis 5 ans, j'ai 22 ans et je viens du Mans en France. Et je fais un mélange d'abstract hip-hop, de trip-hop et un mélange de hip-hop avec des voix orientales généralement. Ja, ich bin aus Berlin, auch Beatproducer und mache eigentlich so klassische Boom-Bap-Sachen, aber auch experimentellere Sachen, so je nachdem. Le hip-hop, ça représente beaucoup de choses pour moi. Ça représente un style de vie, ça représente une culture vraiment très intéressante. Ça représente énormément de choses pour moi et c'est surtout une inspiration que j'ai prise durant des années et qui, je pense, se ressent beaucoup dans ma musique. Ja, also Hip-Hop spielt ja auf jeden Fall eine große Rolle, würde ich sagen. Aber ich tue mich da schwer mit so klischeemäßigen Einordnungen, jetzt so, yo, die 4 Säulen des Hip-Hops und bla und so. Aber im Endeffekt, also ich rapp ja auch und mache noch andere Disziplinen, sag ich mal. Und insofern, ja, spielt es auf jeden Fall eine große Rolle. Und eigentlich das ganze Leben ist davon schon beeinflusst, der ganze Freundeskreis. Man hat viel mit Leuten zu tun, die auch sprühen oder Beats machen oder so. Und aujourd'hui, on a décidé de faire une animation sur la place du Hall Pajol à Paris, dans le 18e. Et ici, on a installé un peu du matériel de beatmaker et beatmaking. Et on essaie de montrer notre discipline aux gens et de leur faire comprendre ce qu'est un beatmaker, ce qu'il fait réellement et la différence avec un DJ, par exemple. Et après, on va faire des représentations tous ensemble après notre semaine d'échange, de tout ce qu'on a pu échanger ensemble. Voilà. Je m'appelle Jean-Philippe Davio, je suis adjoint au maire du 18e arrondissement et je m'occupe des associations du 18e et aussi des questions européennes. Et dans le 18e arrondissement, on est très volontaire pour travailler sur l'Europe et faire mieux connaître l'Europe aux habitants. Il y a plusieurs années, on a organisé des événements comme ça pour montrer que l'Europe, c'est quelque chose de très proche de nous, de très concret. En France, on dit souvent que l'Europe, c'est très loin, que c'est beaucoup d'ennuis, de contraintes. Et nous, on est convaincus que l'Europe n'est pas parfaite, mais qu'elle apporte beaucoup de choses très positives pour tout le monde. Et dans le 18e arrondissement, on en a beaucoup d'exemples, avec des associations qui ont pu faire des actions très utiles grâce à des programmes financés par l'Europe. C'est un exemple. Et donc nous voulons montrer que l'Europe est très proche, très concrète. Et donc c'est une manière, avec cet événement aujourd'hui, de montrer aux jeunes, principalement, que l'Europe, en fait, c'est quelque chose qui les concerne et qui est proche d'eux et qui peut être une source de plaisir, de moments agréables comme aujourd'hui. Es ist der letzte Tag. Wir sind an der Al Pajol im 18. Arrondissement. Und das ist sowas wie jetzt das große Finale. Das heißt, wir haben Workshops den ganzen Tag, 14 bis 18 Uhr in den verschiedenen 7 Disziplinen. Wir sind mitten auf einem Stadtplatz, der sozusagen von uns jetzt okkupiert wird. Und an verschiedenen Tischen warten die Leute, dass Leute zu den Workshops kommen. Sauer. Und voilà. Und es representen schon alle Leute, wie man sieht. Und danach geht's hier ab. Und heute Abend wird es eine Show geben. Das heißt, die DJs legen auf, die Beatboxer machen was, die Dancer machen was, die MCs representen. Und das ist dann für heute Abend, das wird der letzte Tag. Also wir haben gestern eine Feedback-Runde gemacht
wenn man so mitten im Organisationsding drin ist, dann ist es manchmal schwierig, so einen Blick von außen zu bewahren. Und deswegen hat es mich umso mehr gefreut, dass wirklich alle Involvierten das hier sehr gefeiert haben. Und besonders auch diese ganzen Kontraste, die es in der Stadt gab, die es im Schloss gab und so weiter. Also es ist sehr viel zusammengekommen, was wirklich geil war auf der kreativen Ebene. Die Leute haben Hammer connected zwischen Paris und Berlin. Wir haben nächtelang Musik gemacht, nicht geschlafen und einfach kreativ sind weiter gewesen. Also alle diese Seiten sind Hammer. Es gab aber auch Konflikte in der Gruppe auf jeden Fall, die irgendwie gelöst werden mussten. Wir hatten natürlich auch wieder Beschwerden im Hostel und müssen das irgendwie regeln. Wir haben Organisationsschwierigkeiten, Kommunikationsschwierigkeiten. Es ist einfach eine ziemliche Klatsche, über 30 Leute eine Woche in Paris zu organisieren. Aber es ist mit einem positiven Resultat. Alle haben ein Smile im Gesicht und alle haben Bock auf diesen letzten Tag. Also es ist geil gelaufen. Also ich glaube ja, dass es nicht nur um das geht, was wir hier machen. Nicht nur um Hip-Hop geht, nicht nur um das in Paris sein geht, sondern dass es vor allen Dingen auch darum geht, mal zu atmen, mal durchzuatmen, kurz zwischendurch aus diesem Alltag, der ja auch irgendwie einen heftigen Druck aufbauen kann und wirklich so ein Stresslevel immer hochhält. Und alleine daraus auszubrechen in einer Umgebung von anderen kreativen Leuten, mit denen man connecten kann, wo man sich einfach mal auf sein Ding konzentrieren kann und nicht diesen Druck von 100.000 Seiten hat. Alleine dieser Ausbruch tut verdammt gut. Und ich glaube, das war es auch in diesem Umfeld. Also Paris ist einfach ein deftiges Kaliber an Stadt. Und deswegen ist es auch schwierig, in so kurzer Zeit alles mitzunehmen. Du hast irgendwie die alte Geschichte aus Königszeiten mit heftigen Schlössern, die nicht mehr aufhören wollen, mit 100.000 handgemeißelten Dekorationen. Du hast Brunnen und goldene Bögen und was weiß ich nicht was alles, die einfach beeindrucken und einem so die Sprache verschlagen. Gleichzeitig hast du die Banlieues, in denen sich auch viele Probleme akkumulieren, wo viel zusammenkommt. Du hast Viertel, wo man um eine Ecke gehen kann und es komplett anders aussieht. Leute mit verschiedensten Kulturen, Hintergründen, Vorlieben, Interessen aufeinandertreffen, kulinarisch, kulturell, sprachlich, was weiß ich nicht was. Und diese ganze Diversität ist einfach unvergleichbar, die man da in Paris hat. Und davon haben wir jetzt, glaube ich, aber einen guten Rundumschlag gesehen und könnten noch ein paar Wochen weitermachen, ohne auch nur die Hälfte davon gesehen zu haben. Aber deswegen ist Paris, glaube ich, so ein besonderer Ort zum Hinfahren. Als meine Mama dieses Ultraschallgerät an ihren Bauch bekam, da ging mein Herz schon boom, bap. Und ich war da, splitternackt wie Gott mich schuf, nur ein paar Sneakers und ein Chicago Bulls Cap. Mein Papa legte Jazzplatten auf und ich saugte diesen Sound mit der Muttermilch zusammen in meinen Bauch. So kam er Jahre später aus dem Bauch in den Schädel, über die Lippen in das Mic und durch das Kabel wieder raus. Der Virus hatte ich in Paris abbekommen. Im Walkman lief L'école du Micro d'Argent, war angekommen. Mit Pieper an der Hose durch Berlin, in Zellophan gewickelte Guacamole in den Jeans. 100 Welten auf dem Gameboy durchgespielt. Pack ich Koffer, höre ich heute noch die Tetris-Melodie. Ihr könnt es gerne für euch deutlich formulieren, ihr kriegt mich aus den 90ern noch nie, die 90er aus mir. MADOG, so sieht's aus, Paris 2018. Bra. I like to move it, move it. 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 You like to move it now. One, two, three, four.
pari pari pupira pipa pupira pipari pari pupira pipa pupira pipari pari pupira pipa pupira pupira pipa. There we go, man.